Op de Boumer chönn is flicke, op de Boumer sicher klar. Schuba mock Orangeli gefällt sie auch. Das Kränli und Rita, die schaffen genau. Der Bob und sein Team haben zusammen viel Spass. Sie bauen und flicken, sind Spitzenklasse. Op de Boumer chönn is flicke, op de Boumer sicher klar. Die Lisette, der Piepsi, der Kevin, der Lumpen, schaffen all zusammen und manchmal ins Gumpen. Op de Boumer chönn is flicke, op de Boumer sicher klar. Kommt, Kollegen, wir müssen ein bisschen Gas geben. Heute haben wir ein volles Programm. Super! Was flicken wir? Der Herr Lüscher will, dass wir im Park eine neue Musikbühne bauen, weil es ein Sommerkonzert gibt. Wow, cool! Eine Musikbühne, also für eine richtige Musikband. Ganz genau, Walzi. Und der Herr Bauer ist der Dirigent von dieser Band. Oh, wow! Walzi vor! Nicht so wild, ihr zwei. Es ist übrigens keine Rockmusikband, sie machen Blasmusik. Eine Art Humpa-Musik. Was? Tönt das so, Humpa, Humpa, Humpa. Wumpa! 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 Ich bleib da, Rita, und mach die neue Blumenkistli. Du nimmst den Schuber, den Mocker und das Krähnli und tust im Park aufräumen. Gut, Bob. Können wir's bauen? Sicher Klar! Ich weiss nicht recht. Hum, ta, ta, hum, ta, ta. Was machen Sie da, Herr Bohr? Weisst du, das sind Noten für meine Band, Kevin. All die Pünktli und Strich sind wie Buchstaben und geben eine Melodie. Und ich zeige meinen Kollegen mit dem Stab den Takt an. Hum, ta, ta, hum, ta, ta. Aha, oder so. Hoppapa, hoppapa, hopp. Hum, ba, hum, ba, ba. Also, komm, Kevin. Wir gehen in den Kopierladen. All Musiker von meiner Band brauchen die Noten. Haut ab! Haut ab, ihr Krähen! Haut ab! Hey, wohin gehen Sie, Herr Bauer? Es gibt ein großes Konzert, Lumpe. Meine Blasmusik spielt im Park. Ein Spiel im Park? Das mache ich doch auch so gern. Was spielt ihr denn? Ein Matschli oder Versteckis? Doch nicht ein solches Spiel, Lumpe. Aber einen Weg. Ich muss jetzt gehen. Hey, wartet auf mich! Ich will da mitspielen! Wartet auf mich! Das alte Dach muss weg. Die alte Bühne muss weg. Grüezi, Frau Rita. Haben Sie alles im Griff? Jawohl, Herr Lüscher. Sie werden schon fertig bis zum Festmonabend, oder? Wir sind auf dem besten Weg. Alles läuft tipptopp, Herr Lüscher. Das freut mich. Bis nachher. Hoppla! Hey, was ist denn das da? Oh, nur mal ein Haufen Papier. Für was ist das echt? Ich weiß. Am Lumpen sind die Papierflugzeug. Passt auf, ihr Krähen. Brrr. Kommt! Yeah. Das macht Spaß. Lumpe! Oh. Lumpe! Lumpe! Oh, grüezi, Herr Bauer. Ist etwas passiert? Hast du neu mit meine Musiknoten gesehen? Ich habe sie verloren. Ich habe gar nicht gewusst, dass man Musik kann sehen, Herr Bauer. Ich habe gemeint, man könne sie nur hören. Sehr witzig, Lumpe. Überhaupt, solltest du nicht arbeiten? Ja, Herr Bauer. Entschuldigung, Herr Bauer. So blöd. Meine Band braucht die Noten zum Spielen. Was soll ich nun machen, Kevin? Wissen Sie was, Herr Bohr? Wir suchen einfach weiter. Hoi Rita, Hoi Bob, wir haben gerade den ganzen Grümpel bei der Abfallgrube deponiert. Tönt gut. Und jetzt gehen wir bei der Gärtnerei vorbei gehen Blumen holen. Super. Dann nehmt doch gerade noch die fertigen Blumenkistchen mit. Das spart euren Weg, Rita. Das ist eine gute Idee. Bis nachher, Rita. Ich fahre direkt in den Park. Parat machen? Es geht wieder los. Lasst mal zu. Wir fangen an. Wir sind fertig. Wisst ihr was? Ihr wärt eigentlich auch eine gute Band. Es nützt alles nichts, Kevin. Wir finden die Noten nie mehr. Ich muss meinen Kollegen anrufen und das ganze Konzert absagen. Oh nein. Bob der Baumer, grüezi. Da bin ich, der Herr Bauer. Ich bringe schlechte Nachrichten. Ich habe all meine Notenblätter verloren. Oh nein. Jetzt habe ich allen angerufen und das Konzert abgesagt. Es tut mir leid, Bob. Aber wir haben uns alle auf die Musik gefreut. Ich weiß es schon. Aber ohne Noten können wir leider nicht spielen. Moment mal. Ich habe da eine Idee. Kommen Sie so schnell wie möglich in den Park. Ich kenne eine tolle Band, die auch ohne Noten kann spielen Und schon wieder ein Volltreffer von der Vogelscheuche Lumpe. Grüezi, Herr Bauer. Gehen wir jetzt dann endlich im Park gehen spielen? Es tut uns leid, Lupe, das Spiel ist abgesagt. So schade. Möchten Sie zum Trost das Papierflugzeug zum Spielen? Nein, danke, Lumpe. Aber aus dem Alter bin ich eigentlich schon lange raus. Moment mal. Wo hast du das Papier her, Lumpe? Das habe ich, glaub, gefunden, Herr Bauer. Aber das sind ja meine Noten. Wo sind die anderen Blätter, Lumpe? Mit denen habe ich alle Krähen verjagt. Ein paar sind im oberen Feld, ein paar im unteren Feld. Oh nein. Gibt's ein Problem? Wie manchmal habe ich dir schon gesagt, dass man Funkgegenstand muss am Besitzer zurückgeben, Lumpe? Schon über 100 Mal, Herr Bauer. Entschuldigung, Herr Bauer. Du kommst am gescheitsten mit mir. Dann kannst du es den anderen gerade selber erzählen. Oh, es tut mir wirklich leid, aber ich habe doch nicht gewusst, dass die Punkte und Striche auf dem vergilbten Papier am Herrn Bauer seine Noten sind. Schäm dich, Lumpe! Oh je, ich habe wieder einen Blödsinn gemacht, oder? Also ja und nein, Lumpe. Weißt, zufälligerweise habe ich eine neue Idee. Ah, Herr Bob, die Bühne sieht ja prima aus. Aber wo ist die Band? Die sollte doch schon am Probe sein, oder? Also, wir müssen unser Konzert heute leider absagen, Herr Lüscher. Wissen Sie, ich han grad wollen meine Noten zum Kopieren bringen und dann han ich sie verloren. Und der Lumpe hat Papierflugzeug draus gemacht. Musik? Papierflugzeug? Ich verstehe nur Bahnhof. Beruhigen Sie sich, Herr Lüscher. Ich habe alles im Griff. Wir haben eine neue Band. Eine neue Band? Ja, wir alle. Wir spielen. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Wer braucht denn da schon Blasmusik? Ich präsentiere den Mr. Bob und seine Rock'n'Rollers. Herr Bob, ich würde auch gern mitmachen. Mit dem Löffel.